Guten Abend, liebe Kinder, liebe Mamas und Papas. Und sollte sich jemand anderer, der im Herzen jung geblieben ist, auch diesen Gruß vom Nikolaus ansehen, dann begrüße ich dich ganz besonders herzlich. Ich freue mich, dass ihr es euch so gemütlich gemacht habt und auf eurem Adventkranz bereits 2 Kerzen brennen. Normalerweise klopfe ich an eure Wohnungstür, um bei euch zu Hause mit euch das Fest des heiligen Nikolaus zu feiern. Da wir heuer alle aufeinander Acht geben müssen, damit wir uns nicht mit dem Coronavirus anstecken, sehen wir uns diesmal nicht bei euch zu Hause. Ich freue mich aber schon jetzt, euch nächstes Jahr wieder besuchen zu dürfen. Heute habe ich an eine besondere Türe geklopft, nämlich an die Türe eines Gotteshauses, an die Türe einer Kirche. Und wenn man eine Kirche betritt, dann verbeugt man sich mit einer Kniebeuge vor dem lieben Gott und macht danach ein Kreuzzeichen. Macht ihr das mit mir? Wenn ich zu euch nach Hause komme, kommt es immer wieder vor, dass der eine oder andere von euch, der ein Musikinstrument lernt, mir dann ein Weihnachtslied oder ein anderes Stück vorspielt. Das freut mich immer sehr. Auch bin ich immer wieder begeistert, wenn wir gemeinsam singen. Heute machen wir es anders. Und deshalb habe ich auch keinen Sack mitgebracht, sondern einen Koffer. Genauer gesagt, einen Trompetenkoffer. Ja, für alle, die sich wundern, nicht nur die Engel im Himmel spielen Trompete, sondern auch der Nikolaus. Und jetzt spiele ich für euch und den lieben Gott passend zum Tag Lasst uns froh und munter sein. Und ihr singt zu Hause vor den Bildschirmen mit. Wenn ihr die ersten 3 Strophen singen wollt, dann könnt ihr diesen Teil 3-mal ablaufen lassen. Ich danke euch für euer kräftiges, begeistertes Mitsingen, das mindestens so laut wie bei den Engeln im Himmel war. Aus den vergangenen Jahren wisst ihr, liebe Kinder, dass ich euch immer wieder Geschichten mitbringe. Geschichten, die der Nikolaus irgendwo in der Welt erlebt hat. Und zu diesen Geschichten habe ich immer auch ein Bilderbuch mit. Ein Bilderbuch, in dem die Bilder zeigen, was der Nikolaus erlebt hat. Zu den Geschichten, die ich heuer mitgebracht habe, gibt es leider keine Bilderbücher,
Deswegen werde ich euch die Geschichten so erzählen und ich hoffe, dass ihr auch den Geschichten folgen könnt. Warum ich hier beim heiligen Antonius stehe? Der heilige Antonius hier ist eine Statue. Eine Figur, die aus Holz oder einem anderen Material geschnitzt wurde. Und was es mit diesen Statuen und der Geschichte auf sich hat, das werde ich euch nun erzählen. Ihr seht jetzt noch einmal die Statue des heiligen Antonius. Menschen beten zu den Heiligen im Himmel und bitten um Unterstützung für ihr Leben. Und was das mit der ersten Geschichte, dem Nikolaus und den fußballspielenden Buben zu tun hat, das erzähle ich euch jetzt. Da ich bei euch zu Hause auch immer mit euch auf dem Sofa sitze, wenn ich die Geschichte erzähle, habe ich mich hier in den Sitz des Priesters gesetzt. Ein Bischof, der heilige Nikolaus, ist ein Bischof, darf das. Eine Gruppe von Buben, die gern Fußball gespielt hat, ist einmal Folgendes passiert. Sie haben in einer Nebenstraße gespielt und in seinem Eifer hat ein Bub mit einem kräftigen Schuss den Ball durch eine Fensterscheibe geschossen. Nun wohnte in jenem Haus ein Mann, der schon immer auf die Buben und ihr Geschrei geschimpft hat, weil er sich gestört fühlte. Sie haben sich nicht gleich getraut, dort anzuläuten, um ihren Fußball zu bitten. Schließlich ist jener Bub, der den Schuss abgegeben hatte, hingegangen und hat angeläutet. Im Stiegenhaus ist ihm aber schon der Wohnungsbesitzer entgegengekommen. Kann ich bitte unseren Ball haben? Und es tut mir schrecklich leid, hat der Bub gesagt. Den Ball kriegt er nicht wieder, hat der wütende Mann geantwortet. Und nun habe ich endlich meine Ruhe. Und damit hat er die Türe hinter dem Buben, der aus dem Haus gegangen war, zugeschlagen. Da standen nun die Buben ratlos und wussten nicht, was sie machen sollten. Endlich sagte einer, gehen wir in die Kirche zum heiligen Nikolaus, der soll da manchmal helfen. So sind sie in die Kirche gegangen, wo eine Statue des heiligen Nikolaus gestanden ist. Und irgendeiner hat gesagt, heiliger Nikolaus, hilf uns doch, dass wir unseren Fußball wieder bekommen. Wir tun es auch nicht wieder. Da haben sie gehört, wie die Statue gesagt hat, macht euch keine Sorgen, ich komme selber mit euch mit und den Ball bekommen wir schon wieder. Aber du kannst ja nicht herunter. Ach was, so könnte ich auch nicht gehen, aber ich stehe schon hinter euch. Wie die Buben sich umgedreht haben, konnten sie sehen, da stand ein älterer Herr mit einem weißen Bart, in einem dunklen Mantel, einem Hut in der Hand, der sah aus wie die Statue des heiligen Nikolaus. Also kommt, sagte der alte Herr. Sie verließen die Kirche und gingen in jene Straße, wo die Sache passiert war. Der Herr hat gar nicht gefragt, wo, sondern er ist gleich zum richtigen Haus gegangen. Bleibt ihr mal hier, hat er zu dem Buben gesagt. Er hat angeläutet und ist hineingegangen. Sie wünschen, hat der Mann im Haus gesagt, ich möchte den Ball von dem Buben haben. Bitte schön, sagte der alte Herr. Diese Bande kriegt den Ball nicht wieder. Und erst soll sie mal den Schaden für die kaputte Fensterscheibe bezahlen, hat er geschrien. Aber bitte, wo ist eine Fensterscheibe kaputt? Hat der alte Herr gefragt. Na, da kommen Sie mal und sehen Sie selbst, sagte der Mann,
Damit ist er zum Fenster gegangen, aber da waren alle Scheiben ganz. Er ist zum anderen Fenster, aber da war auch keine Scheibe kaputt. Na sowas, hat er ausgerufen. Vielleicht hatten sie die Fenster offen und der Ball ist nur so hereingeflogen, meinte der alte Herr. Nein, bestimmt nicht. Untertags habe ich sämtliche Fenster zu wegen des Lärms und des Drecks. Es hat auch richtig gebumst und alles lag voller Scherben. Nun ja, meinte der alte Herr, wir haben als Buben alle etwas angestellt. Aber wie Sie sehen, haben Sie keinen Schaden erlitten. Geben Sie mir den Ball und ich sage den Buben, sie sollen anderswo spielen. Verlassen Sie sich darauf. Sie werden tun, was ich Ihnen sage. Der Mann, der etwas verwirrt war, meinte, ja, da haben Sie den Ball. Und er gab ihn ihm. Nun strich der Herr seinen weißen Bart, lächelte und sagte, das ist sehr freundlich und ich bedanke mich auch schön. Er nahm den Ball und ging hinaus zu den Buben. Indem er ihnen den Ball gab, sagte er, hier dürft ihr nicht mehr spielen, aber ich zeige euch einen Platz ganz in der Nähe, wo ihr spielen könnt. So war das mit dem Nikolaus und den Fußballspielenden Buben. Na, war das eine schöne Geschichte über den Nikolaus und die fußballspielenden Buben? Was mich an dieser Geschichte so fasziniert, ist der Umstand, dass der Nikolaus am Ende sowohl den Buben, die den Ball wiederbekommen haben, als auch dem Mann, der es ab sofort ruhig hatte, geholfen hat. Könnt ihr noch ruhig sitzen und wollt ihr noch eine zweite Geschichte hören? Ja? Also in manchen Gegenden der Welt und auch in Österreich kommt der Nikolaus meist nicht alleine zu den Kindern, sondern gemeinsam mit dem Krampus. Der Krampus kommt als Diener des Nikolaus mit und muss den schweren Sack tragen. Deshalb ist der Krampus meist auch sehr ärgerlich und schreit vor Wut, dass sich die Kinder gelegentlich erschrecken. Warum das so ist, dass der Krampus der Diener des Nikolaus ist, das will ich euch nun erzählen. Einmal, damals, als der heilige Nikolaus noch mit seinem Esel durch die Welt geritten ist, da passierte es, dass er dem Krampus begegnete. »Grüß dich, Nikolaus«, sagte der Krampus. »Was machst du, was treibst du?« »Ich«, sagte der Heilige, »ich schaue mir die Welt an und wo es mir gefällt, da bleibe ich.« »Aber das ist doch langweilig«, sagte der Krampus. »Nein«, antwortete der Nikolaus. »Wollen wir miteinander wetten, damit die Zeit schneller vergeht?« fragte der Krampus. »Gut, wetten wir.« Da sagte der Krampus, wir wetten und wer gewinnt, kann den anderen auffressen. Auffressen? Na Mahlzeit, sagt der Nikolaus. Wenn du es so meinst, also, worum sollen wir wetten? Wir wollen wetten, dass einer errät, was der andere denkt, sagte der Krampus. Ja, ist mir recht, also denke was und ich werde raten, antwortete der Nikolaus. Nun, der Krampus macht die Augen zu und denkt, dich habe ich schon, denn du wirst es nicht erraten. Und nach einer Weile macht er die Augen auf und sagt, also, woran habe ich gedacht? Der heilige Nikolaus hat aber den Krampus genau beobachtet. Da hat er gesehen, wie dem das Wasser im Maul zusammenläuft und wie er sich die Lippen leckt. Da sagt er, du hast daran gedacht, ob du, wenn ich dir gehöre, mich gebraten, gesotten oder gedünstet essen wirst. Da war der Krampus riesig erstaunt und sagte, und woher weißt du das? Es stimmt, verdammt nochmal, und jetzt rate ich, was du denkst. Der Krampus meinte, der Nikolaus ist ein Heiliger, da kann man leicht erraten, woran er denkt. Also der heilige Nikolaus macht die Augen zu. Nun war an jenem Tag
schon viel geritten und fiel in Schlaf. Nach ein paar Augenblicken ist er wieder aufgewacht, ganz plötzlich. Er macht die Augen auf und sagt, na also. Der Krampus schreit triumphierend, jetzt habe ich dich, du hast an Gott gedacht. Falsch, sagt der Nikolaus, ich habe an gar nichts gedacht, weil ich ein wenig eingenickt war. Der Krampus hat vor Wut geheult, denn er muss ja stimmen, ein Heiliger kann schlecht lügen. Gut, sagt Nikolaus, du hast zwar diesmal verloren, aber du sollst noch eine Chance haben. Wetten wir, dass man erraten muss, was der andere in der Hand hat. Ja, sagt der Krampus, das wollen wir. Nikolaus soll anfangen. Er geht herum und tut so, als wolle er einen Stein aufheben. Aber der Krampus passt auf. Der hebt ja in Wirklichkeit gar nichts auf. Und der Krampus denkt, er wird es so machen wie vorhin. Und dann hat er gar nichts in der Hand. Nikolaus stellt sich vor den Krampus, die Hand hinter seinem Rücken. Also, was habe ich in meiner Hand? Gar nichts, brüllt der Krampus. Diesmal muss er es ja erraten haben. Nikolaus hatte aber unbemerkt seinen Ring vom Finger gestreift. Da, schau her. Der Krampus ist gesprungen vor Zorn, aber das nützt nichts, er hat verloren. Jetzt gehört er dem heiligen Nikolaus. Der aber sagt, armer Krampus, mir genügt es, wenn du einmal im Jahr für einen einzigen Tag mein Diener bist. Sonst kannst du es treiben, wie du willst. Und so ist es auch geblieben. Und nur am Festtag des heiligen Nikolaus taucht manchmal der Krampus als sein Begleiter auf. Das hat so mancher gesehen und erlebt. So, jetzt wisst ihr, warum der Krampus dem Nikolaus helfen muss. Und damit komme ich zum Ende unserer heutigen Nikolausfeier. Gott segne euch und euer Haus und alle, die gehen ein und aus. Ich glaube, ich habe noch was vergessen. Ihr fragt euch sicher, so wie jedes Jahr, ob der Nikolaus auch eine Überraschung für euch mitgebracht hat. Nachdem ich nicht bei euch in der Wohnung bin, kann ich euch persönlich heuer leider keine Geschenke überreichen, was mir sehr leid tut. Aber während ihr mir so brav zugeschaut und zugehört habt, bin ich ja vielleicht an eurer Wohnungstüre vorbeigegangen und schaut doch einmal nach.